Wenn ich jetzt sowas zusammenkleben möchte, reicht mir auch Pulver drauf, Kleber drüber. Siehst du, jetzt bin ich sogar ein bisschen nervös wegen dir. Nochmal Kleber, fertig. Und wenn ich dann zum Beispiel die Unebenheit weg möchte, kann ich ein bisschen abschleifen? Ja, das machen wir jetzt gleich. Schau mal her. Zack, die wird jetzt schon hart. Und jetzt kann ich das ganze Ding sofort schleifen. So, kannst du auch mal probieren. Ja, es funktioniert sehr, sehr gut.